Du als Selbstständiger hast bestimmte Wahlrechte, die du nur ein einziges Mal im Jahr ändern kannst. Also immer zum Jahreswechsel. Und welche das genau sind und welche 5 Dinge du jetzt überprüfen solltest, das erfährst du in diesem Video. Hi, mein Name ist Melchior von der Neuplaner Gruppe und wenn du als Selbstständiger deine Buchhaltung machst, dann entscheidest du dich für bestimmte Optionen. Und einige dieser Optionen kannst du nur ein einziges Mal im Jahr anpassen oder verändern. Und deswegen ist es wichtig, dass du das Ganze nicht vergisst. Denn wenn du erst im Februar daran denkst oder dieses Video schaust, dann dauert es noch 10 Monate, bis das Jahr vorbei ist und du diese Optionen zu deinen Gunsten auswählen kannst. Deswegen ist es ganz wichtig, dieses Video jetzt zu schauen und einmal 5 Dinge in deiner eigenen Buchhaltung zu überprüfen, die du wirklich nur ein einziges Mal zum Jahreswechsel auch ändern kannst. Den ersten Punkt, den du dir im Dezember anschauen solltest, ist deine eigene Firmenwagenversteuerung. Wenn du ein Auto benutzt und das im Betriebsvermögen hast und das Ganze aber auch privat benutzt, musst du für diese private Nutzung Steuern bezahlen. Das heißt, du lässt die gesamten Kosten über deine Buchhaltung laufen, aber du musst, wenn du das Auto dann privat bewegst, tatsächlich Steuern für diese private Nutzung berechnen. Und diese Berechnung, die kannst du machen mit der 1%-Methode oder der Fahrtenbuchmethode. Und diese Methoden darfst du nicht beliebig wechseln, sondern immer nur zum Jahreswechsel ändern. Außer du verkaufst ein Auto und kaufst ein neues, dann kannst du das Ganze auch wechseln, aber standardmäßig immer nur zum Jahreswechsel. Und deswegen solltest du dir jetzt im Dezember einmal die Zeit nehmen und für dich durchrechnen, was denn die günstigere Methode für dich ist. Wie findest du das Ganze raus? Ich habe dir unten in der Videobeschreibung mal einen Rechner verlinkt. Der ist von Wimka und da kannst du einfach mal die Daten von diesem Jahr eintragen und dann sagt dir der Rechner, was für dich günstiger ist, Fahrtenbuchmethode oder 1%-Methode ist, und er sagt dir natürlich auch jeweils, wie viel Steuern du denn in beiden Fällen zu zahlen hast. Denn es kann ja durchaus sein, dass zum Beispiel deine privaten Fahrten deutlich zugenommen haben und jetzt die 1%-Methode günstiger ist. Oder auch andersrum, deine privaten Fahrten sind sehr viel weniger geworden und deswegen ist jetzt die Fahrtenbuchmethode günstiger geworden. Das alles findest du mit diesem Berechner heraus. Und wenn du bisher die Fahrtenbuchmethode noch nicht genutzt hast, weil du darauf ja keine Lust hattest und weil ehrlicherweise diese Bücher auch wahnsinnig nervig sind, dann ist das vielleicht auch der richtige Zeitpunkt, sich Gedanken zu machen über ein elektronisches Fahrtenbuch. Denn ein elektronisches Fahrtenbuch funktioniert über so einen kleinen Stecker im Auto und dann läuft das Ganze quasi ja im Hintergrund mit und jede einzelne Fahrt wird getrackt. Das heißt, das ist ein Fahrtenbuch, wie es eigentlich im Jahr 2025 normal sein sollte. Und bevor wir mit den anderen Punkten in diesem Video weitermachen, möchte ich mich erst einmal bei dem Sponsor dieses Videos bedanken und das ist Wimka. Wimka hat ein elektronisches Fahrtenbuch entwickelt, das mit genau diesem kleinen Stecker hier funktioniert. Das steckst du einfach in dein Auto und anschließend führt sich dein Fahrtenbuch wie von Zauberhand, also ganz allein. Die Fahrtenbuchmethode ist im Durchschnitt tatsächlich ungefähr 2.758 € pro Jahr günstiger als die 1%-Methode. Das bedeutet, dass du mit Wimka nicht nur bares Geld sparst im Vergleich zur 1%-Methode, sondern auch auf diese lästigen, labberigen Papierfahrtenbücher verzichtest. Das heißt, du musst kein Tagebuch mehr führen oder kein Vokabelheft. Das Ganze kommt in so einem schicken Kasten und dann steckst du diesen Stecker ins Auto und das Einzige, was du danach noch brauchst, ist die Browser-Version oder halt dein Smartphone. Das Ganze bekommst du schon ab 21,90 € pro Monat und alle Informationen zum Wimka Fahrtenbuch verlinke ich dir einmal unter diesem Video. Klick da einfach auf den ersten Link. Und damit kommen wir zum zweiten Punkt, den du dir unbedingt im Dezember anschauen solltest, und das ist die Kleinunternehmerregelung. Die ist eine Vereinfachungsregelung für die Umsatzsteuer. Die führt nämlich dazu, dass du unterjährig keine Umsatzsteuervoranmeldung abgeben musst und auch keine Umsatzsteuer an das Finanzamt zahlen musst. Und seit einiger Zeit auch keine Umsatzsteuerjahreserklärung mehr abgeben musst. Diese ganze Regelung hat einige Vor- und Nachteile und du findest hier oben rechts auch noch ein weiteres Video verlinkt, wo ich einfach diese ganze Kleinunternehmerregelung einmal vorstelle. Wichtig ist jetzt aber am Ende des Jahres, dass du einmal deine Umsätze prüfst. Denn diese Kleinunternehmerregelung, die kannst du nur in Anspruch nehmen, wenn du erstens im Vorjahr unter 25.000 € lagst und im laufenden Jahr unter 100.000 € liegst. In der Praxis ist ehrlicherweise die 100.000 € Umsatzgrenze nicht so richtig relevant. Wichtig ist die 25.000 € Grenze. Denn wenn du jetzt gerade schon einen Umsatz machst von
30.000, von 40.000, also jetzt im laufenden Jahr, dann weißt du jetzt schon, dass du ab dem 1. Januar des folgenden Jahres kein Kleinunternehmer mehr bist, weil diese Grenzen gelten ja in jedem Jahr. Das heißt, am 1. Januar musst du schauen, wie viel Umsatz hast du im Vorjahr gemacht, und wenn du jetzt gerade schon bei 30.000, 40.000 Euro Umsatz stehst, dann weißt du quasi jetzt schon, okay, ab nächstem Jahr musst du dann Umsatzsteuer ausweisen. Und das solltest du selbstverständlich auf den Schirm haben, weil das Ganze wird unglaublich teuer, wenn du das erst im Laufe des nächsten Jahres bemerken solltest, dass du eigentlich schon seit Januar die ganze Zeit Umsatzsteuer hättest berechnen müssen. Dann ist in der Praxis nämlich ganz häufig die einzige Möglichkeit, dass du diese Umsatzsteuer aus deinen Gewinnen nimmst und letztendlich dann Umsatzsteuer an das Finanzamt abführst, obwohl du sie nicht von deinen Kunden bekommen hast. Ein dritten Punkt, den du dir unbedingt zum Jahreswechsel anschauen solltest, ist die Soll- und die Ist-Versteuerung. Viele Selbstständige haben das gar nicht auf dem Schirm, deswegen erkläre ich dir einmal ganz kurz, was eigentlich Sollversteuerung und Ist-Versteuerung eigentlich ist. Grundsätzlich musst du als Unternehmer Umsatzsteuer abführen, sobald du die Rechnung gestellt hast. Das heißt, wenn du beispielsweise eine Rechnung über 10.000 Euro stellst plus 19% Umsatzsteuer, dann musst du in der Umsatzsteuervoranmeldung für diesen Monat schon die Umsatzsteuer an das Finanzamt abführen. So ist das Ganze bei der Sollversteuerung. Bei der Sollversteuerung führst du also die Umsatzsteuer dann ab, wenn du die Rechnung stellst. Das ist ehrlicherweise relativ unproblematisch, wenn deine Kunden relativ schnell bezahlen, weil dann ist Rechnungsstellung und Zahlungseingang mehr oder weniger zeitgleich. Aber es gibt einige Geschäftsmodelle, bei denen die Zahlung erst Monate oder teilweise sogar Jahre erst später kommen. Schöner wäre es doch dann, die Umsatzsteuer erst an das Finanzamt abzuführen, wenn das Geld tatsächlich auch schon auf deinem Konto angekommen ist. Und das nennt sich Ist-Versteuerung. Und diese Ist-Versteuerung ist möglich für kleine Selbstständige, wenn du erstens Freiberufler bist oder Gewerbetreibender bist und unter 800.000 Euro Umsatz machst pro Jahr. Das heißt, als Freiberufler bist du sowieso fein raus, und als Gewerbetreibender wird es jetzt auch einmal Zeit, die Umsätze zu checken, ob du noch nach wie vor die Ist-Versteuerung wählen kannst, oder unter Umständen hast du sie noch gar nicht gewählt und dann solltest du sie jetzt dringend aktiv wählen, um einfach deine Umsatzsteuer etwas später zu zahlen. Und auch bei der Gewinnermittlungsmethode macht man einen Unterschied zwischen Gewerbetreibenden und Freiberuflern. Gewerbetreibende, die über 800.000 Euro Umsatz machen oder über 80.000 Euro Gewinn machen, die müssen eine Bilanz erstellen. Das heißt, die dürfen nicht die vereinfachte Form wählen und eine Einnahmenüberschussrechnung erstellen. Die müssen tatsächlich eine Bilanz, also die aufwendigere Form der Buchhaltung, erledigen. Freiberufler dürfen immer eine Einnahmenüberschussrechnung machen, vollkommen egal, wie viel sie verdienen, wie hoch der Gewinn ist und so weiter. Das heißt, wenn du als Gewerbetreibender jetzt in dem laufenden Jahr schon über 80.000 Euro Gewinn liegst, wird das Finanzamt im nächsten Jahr auf dich zukommen und dir schreiben: hey, hör mal zu, jetzt solltest du bitte eine Bilanz erstellen. Und darauf kannst du natürlich erstens jetzt schon vorbereitet sein und dir eine geeignete Software suchen oder einen Steuerberater suchen, der das macht. Oder aber du investierst ein bisschen und drückst dadurch deinen Gewinn unter die 80.000 Euro Grenze. Ehrlicherweise, Investitionen sollten nie das zur Motivation haben, aber wenn du sowieso gerade Investitionen tätigen möchtest, dann wäre das ein weiterer Vorteil, sie jetzt zu tätigen. Und den 5. Punkt, den du dir anschauen solltest, ist dein Anlagevermögen. Das Anlagevermögen ändert sich natürlich nicht jedes Jahr, aber du solltest dein Anlagevermögen jedes Jahr einmal überprüfen. Zum sogenannten Anlagevermögen gehören alle langfristigen Wirtschaftsgüter wie Laptop, Smartphone, Auto, Computer, Schreibtisch und so weiter. Und bei diesem Anlagevermögen solltest du Folgendes prüfen. Wenn irgendwas kaputt gegangen ist im Laufe des Jahres, das heißt, es hat unerwartet schnell und viel an Wert verloren, dann kannst du dieses Anlagevermögen tatsächlich außerplanmäßig abschreiben. Mir fällt zum Beispiel regelmäßig mein Smartphone runter und das ist danach selbstverständlich weniger wert. Und diese außerplanmäßige Abschreibung ist quasi eine Kostenposition, die du in der Buchhaltung berücksichtigen kannst und die letztendlich in diesem Jahr dir Steuern spart. Außerdem solltest du schauen, ob du bestimmte betriebliche Geräte entnommen hast. Das heißt, wenn du dein Smartphone in deinem Unternehmen benutzt hast und jetzt benutzt du es in Zukunft aber privat oder es haben deine Kinder bekommen oder wer auch immer, dann musst du tatsächlich dieses Anlagevermögen aus der Buchhaltung rausbekommen und quasi ausbuchen als Privatentnahme. Und diese Privatentnahme ist tatsächlich steuerpflichtig. Auch dazu habe ich schon mal ein vertiefendes Video aufgenommen. Das verlinke ich dir auch einmal oben rechts. Aber ganz, ganz wichtig, das Finanzamt schaut sich das Anlagevermögen an und deswegen solltest du das auch sauber halten. Und das Ganze ist natürlich keine Einbahnstraße. Es könnte ja auch sein, dass du privat etwas bekommen hast oder gekauft hast, geschenkt bekommen hast, was auch immer, was du jetzt aber in deiner Selbstständigkeit benutzen möchtest. Das ist vor allen Dingen bei Gründern vollkommen normal. Die
die haben zu Hause schon einen Schreibtisch stehen und einen Schreibtischstuhl und einen Bildschirm und einen Laptop und ein Smartphone und jetzt benutzen sie das für ihre Selbstständigkeit. Aber diese Gegenstände kannst du tatsächlich in das Betriebsvermögen einlegen und da dann abschreiben. Das heißt, du kannst Abschreibungen, also Betriebsausgaben produzieren, ohne tatsächlich Geld ausgeben zu müssen. Das Geld hast du ja vorher schon ausgegeben, nur privat. Da war es aber steuerlich neutral. Deswegen solltest du dir auch genau anschauen, welches Equipment, welche Infrastruktur, welches Anlagevermögen du gerade für deine Selbstständigkeit benutzt, die du aber vielleicht irgendwann mal privat bekommen hast. Weil dann solltest du das Ganze buchhalterisch einlegen und das hat dann natürlich auch einen steuerlichen Effekt, für dich einen positiven Effekt, weil du Betriebsausgaben produzierst, ohne tatsächlich Kosten tragen zu müssen. Ich hoffe, mit diesem Video konnte ich dir weiterhelfen und ich habe dir so ein paar Dinge nochmal mit auf den Weg gegeben, die du jetzt bis zum Jahresende nochmal überprüfen kannst. Wenn du dazu noch Fragen hast, dann schreib mir gerne einen Kommentar unter diesem Video und ich versuche dir da gerne weiterzuhelfen. Und wenn du gerne Unterstützung in deiner Selbstständigkeit hättest, also einen Steuerberater oder ein Buchhaltungsprogramm, ein Bankkonto und so weiter, dann schau mal unten in der Videobeschreibung vorbei. Da habe ich dir alle meine Empfehlungen verlinkt oder du klickst einfach direkt einmal hier. Und jetzt könntest du erstens den Kanal abonnieren, dann verpasst du auch in Zukunft nichts Wichtiges rund um die Themen Steuern und Buchhaltung oder du schaust dir einfach direkt eins der weiteren Videos auf diesem Kanal an, zum Beispiel das hier oder das hier.